So, hallo, ja, ich habe eine neue Tastatur gekauft und möchte das Ganze jetzt mal zum Anlass nehmen, ein Video zum Thema mechanische Tastaturen zu machen. Und was ihr hier seht, das ist nicht meine neue Tastatur, sondern die ich davor hatte, nämlich eine Logitech G15, also eher eine Gaming-Tastatur. Und die habe ich jetzt hier nochmal aufgebaut, um euch zu zeigen, wo der Unterschied zwischen einer mechanischen und einer nicht mechanischen Tastatur ist. Wobei im Grunde sind ja alle Tastaturen mechanisch, aber das Wort mechanische Tastaturen, das ist halt so ein Marketingbegriff, der sich für eine bestimmte Art von Tastatur durchgesetzt hat. Also da sieht man mal wieder sehr schön, dass sich die Marketingwelt von der echten Welt teilweise schon sehr stark unterscheidet. Und wie ihr seht, habe ich jetzt hier mal eine Tastenkappe abgenommen, um euch zu zeigen, wie so die meisten aktuellen Tastaturen funktionieren. Im Endeffekt hat man so eine Tastenkappe, die wird irgendwie mechanisch festgehalten. Bei Laptop-Tastaturen hat man da noch so kleine Plastikwippen, wo die ein bisschen komplexer festhalten. Aber im Grunde, ja, werden die halt einfach nur irgendwie hier an der Position gehalten. Und die drücken dann auf sowas hier. Das ist ein sogenannter Rubber Dome, also so eine kleine Gummikappe. Die hat an der Unterseite so einen kleinen Nippel und der drückt auf eine Folie. Die hat wie so Leiterbahnen drauf, also leitfähiges Material. Die drückt wiederum gegen eine andere Folie und so wird der Stromkreis geschlossen. Es gibt auch noch eine andere Variante. Da hat man hier unten an diesem Gumminippel noch eine leitfähige Beschichtung, die dann direkt zwei Kontakte auf einer Leiteplatte schließt. Also das findet man sehr häufig bei Fernbedienungen. Da hat man dann meistens nur diese Gummitaste ohne Kappe und die schließt dann direkt die Verbindung. Im Gegensatz dazu haben die sogenannten mechanischen Tastaturen für jede einzelne Taste einen kompletten Schalter. Also hier ist auch wieder die Tastenkappe, die nehme ich jetzt mal ab. Und dann haben wir jetzt hier einen komplett gekapselten Schalter. Also da sind die Anschlüsse und die werden dann entweder direkt auf eine Platine gelötet oder werden in einen Metallrahmen gesetzt. Und das macht die Tastatur sehr widerstandsfähig, allerdings auch sehr teuer. Und was ich jetzt hier habe, das ist ein Schalter von der Firma Cherry, einer aus der MX-Serie. Und das werden auch die Schalter sein, die ich jetzt hauptsächlich in dem Video beschreiben werde, weil es gibt zwar noch andere Typen, aber zum einen werden die teilweise nicht mehr hergestellt und zum anderen sind viele Typen in Deutschland auch schwer zu bekommen. Daher beschränke ich mich jetzt hauptsächlich auf die Cherry-Tasten, werde die anderen aber auch teilweise mal erwähnen. Und von diesem Cherry MX Schalter gibt es im Grunde drei verschiedene Typen, die sich teilweise sehr stark im Druckverhalten unterscheiden. Und bei diesen drei Typen gibt es auch wieder Untertypen. Daher kann das teilweise schon sehr verwirrend sein. Und daher werde ich jetzt mal in dem Video kurz auf die einzelnen Typen eingehen und auch mal kurz ein Beispiel geben, wie sich die Tasten anhören, was auch sehr wichtig für eine Kaufentscheidung ist, wie ihr gleich merken werdet. Die einzelnen Schaltervarianten kann man anhand ihrer Produktnummer unterscheiden oder viel einfacher anhand der Farbe dieser Kappe hier. Also wenn man so eine Tastatur kauft, dann steht auch meistens irgendwo in den technischen Daten, welche Farbe diese Kappe hat. Und was ich jetzt hier habe, ist die einfachste Variante. Das ist der schwarze Schalter und dessen Verhalten wird als linear bezeichnet. Also der fühlt sich immer gleich an, egal wie weit man den durchgedrückt hat. Was auch einer der großen Nachteile dieser Taste ist, denn man merkt nicht, wann die wirklich auslöst. Also die löst ca. ab 2 mm aus und lässt sich dann aber nochmal weiter durchdrücken. Ich habe auch hier mal was aufgebaut, wo ich das demonstrieren kann. Habe also hier so einen Cherry MX Black an diese LED angeschlossen und ich drücke den jetzt mal durch. Wie ihr seht, der lässt sich ein bisschen durchdrücken und irgendwann geht dann die LED an. Und ich kann den aber, nachdem der LED an ist, auch noch weiter durchdrücken. Wegen diesem Verhalten ist der Schalter zwar zum Gaming sehr gut geeignet, zum Beispiel für Ego-Shooter, aber so zum Tippen, naja, da bringt er wirklich keinen großen Vorteil gegenüber von den normalen Tastaturen mit Rubber Dome, beziehungsweise hat auch einen Nachteil, da man wirklich nicht erkennt, wann der durchgedrückt wurde. Und von dieser linearen Variante gibt es auch noch die dunkelgraue Variante. Die ist eigentlich ähnlich wie die schwarze, lässt sich nur etwas schwerer drücken und wird hauptsächlich eingesetzt, wenn man eine Tastatur mit schwarzen Tasten hat. Dann hat man die dunkelgraue in der Space-Taste oder Leertaste. Und neben dieser schwerer zu drückenden Variante gibt es auch noch die Variante, die leichter zu drücken ist. Die hat eine rote Kappe und findet man hauptsächlich bei Gaming-Tastaturen, wobei das auch eher selten, und zum Schreiben ist die meiner Meinung nach eher ungeeignet. Und um euch jetzt mal zu demonstrieren, wie sich diese Taste nachher anhört,
habe ich hier mal so eine Tastenkappe, mache die mal da drauf und drücke die mal ein bisschen, habe hier nochmal extra Mikrofon hingestellt und werde alle demonstrierten Tasten mit dem Mikrofon im selben Abstand aufnehmen, dass ihr die auch schön vergleichen könnt. Werde euch am Schluss auch nochmal alle Tastatursounds zusammenschneiden und die auch noch mit aktuellen Rubber Dome Tastaturen vergleichen. Dann seht ihr sehr schnell, welche Tastatur vielleicht dann schon allein wegen dem Sound nicht in Frage kommt. Also, es ist jetzt ein bisschen verfälscht, weil die Taste in keine Tastatur eingebaut ist, aber ich habe leider keine Cherry MX Black Tastatur, daher muss das jetzt die Taste hier allein tun und ich lege die jetzt mal hier so hin, die bleibt nicht liegen, dann muss ich sie festhalten und drücke die mal ein paar Mal. Die wahrscheinlich beliebteste Cherry-Taste ist diese blaue oder Blue-Variante. Die ist auch hier in meiner neuen Tastatur. Das ist eine Razer Black Widow und von der werde ich auch separat nochmal ein kleines Review machen. Aber ich werde die erstmal noch ein bisschen ausprobieren, um zu schauen, ob die auch wirklich was taugt. Und dann werde ich davon auch noch ein Review-Video in meinem Kanal hochladen. Also wenn ihr den abonniert, dann kriegt ihr gleich mit, wenn das Review hochgeladen wird. Und was diese Taste so besonders macht, ist zum einen der Sound und zum anderen das Gefühl. Also ihr hört und ihr fühlt, wenn die Taste auslöst. Also nicht nur, wenn ihr die drückt oder nicht nur, wenn ihr die voll durchdrückt, sondern ihr hört wirklich, wenn die auslöst. Und das Ganze hört sich dann so an. Und einigen von euch wird das von den alten IBM-Tastaturen bekannt sein. Also da gibt es das berühmt-berüchtigte IBM Model M, was so der Inbegriff der sogenannten Clicky-Tastaturen ist. Also die halt akustisches Feedback darüber geben, ob die Taste auslöst. Und diese Model M Tastaturen gelten eigentlich auch als die besten Tastaturen zum Schreiben, werden allerdings nicht mehr hergestellt, wobei IBM das Patent verkauft hat und man kann die heutzutage immer noch unter der Marke Unicomp kaufen. Das allerdings nur in den USA, muss man also teuer importieren oder man nimmt das nächstbeste, diese Cherry Blue Tasten. Der große Nachteil der IBM M, aber auch dieser Cherry Blue Tasten ist allerdings, dass die Lautstärke dann doch etwas höher als bei normalen Tasten ist und wenn man die zum Beispiel in einem Büro mit mehreren Leuten einsetzt, kann man sehr schnell den Hass der Kollegen auf sich ziehen. Daher sollte man sich sehr gut überlegen, ob man die kaufen will. Aber es gibt dann auch noch andere Varianten, die ich gleich zeigen werde. Und auch von dieser blauen Taste gibt es eine Variante, die etwas schwerer zu drücken ist. Zum Beispiel für die Leertaste. Und die hat dann eine grüne Kappe. Es gibt auch noch eine mit weißer Kappe. Das war quasi der Vorgänger von der blauen. Die ist ähnlich in der Charakteristik. Da kann ich jetzt aber auch nichts Näheres dazu sagen. Und damit ihr das vergleichen könnt, auch von dieser Tastatur nochmal ein Beispiel. Wenn einem die blaue Taste zu laut ist, kann man auf die hier zurückgreifen. Die sieht zwar weiß aus, wird aber nicht weiß genannt, die wird klar oder clear genannt. Die hat ebenfalls einen fühlbaren Punkt, wo die Taste auslöst, aber man hat kein akustisches Feedback darüber. Daher ist die auch für Büros geeignet, wo mehrere Leute drin sind und man kann die auch nach 22 Uhr benutzen, ohne eine Anzeige wegen Ruhestörung zu riskieren. Und auch hier gibt es eine Variante, die etwas schwerer zu drücken ist. Das ist dann die graue Variante oder eine, die etwas leichter zu drücken ist. Das ist dann die braune. Und auch bei diesen Tasten möchte ich euch nicht vorenthalten, wie die klingen. Also ihr hört schon, die ist zwar auch noch recht laut im Vergleich zu einer Standard Rubber Dome Tastatur, aber ist dann doch eher fürs Büro geeignet, da sie nicht so laut klickt wie jetzt die blauen Clicky-Tasten. Für alle die vielleicht jetzt das mechanische Tastaturenfieber gepackt hat oder für die sich schon länger gefragt haben, was für eine mechanische Tastatur sie sich kaufen sollen, habe ich einen kleinen Tipp, nämlich die Cherry G80. Das ist so eine ganz normale Standard-Tastatur, also keine Gaming-Tastatur, aber die hat ebenfalls diese Cherry MX-Tasten und die gibt es auch in allen drei Varianten. Es gibt die weißen, beziehungsweise nicht die weißen, sondern die transparenten oder Clear-Tasten.
es gibt die Blue-Blau-Tasten oder es gibt auch die Black-schwarzen Tasten. Es ist zwar eine der günstigeren mechanischen Tastaturen, aber der Preis von 50 bis 80 Euro ist für so eine Standardtastatur dann doch recht hoch und dafür lässt sich das Gehäuse, naja, ein bisschen arg verdrehen. Also das ist alles schon recht billig verarbeitet, aber die Tasten sind wirklich dieselben, die man auch in so einer teuren Razer Black Widow findet oder in das Keyboard. Das Keyboard ist auch so eine mechanische Tastatur, die hauptsächlich in den USA vertrieben wird. Und soweit ich weiß, war die erste Version von das Keyboard eine umgelabelte Cherry G80. Es gab auch schon Gaming-Tastaturen, die umgelabelte Cherry G80 Varianten waren. Also so schlecht scheint die ja nicht zu sein. Diese G80 habe ich jetzt nicht zum Spielen gekauft. Die ist fürs Büro, wo mehrere Leute in einem Raum hocken. Da wäre die Black Widow mit den blauen Clicky-Tasten dann doch etwas laut. Und ja, ich habe jetzt noch nicht allzu viel ausprobiert, aber scheint sehr gut zu funktionieren. Wenn ihr wollt, kann ich davon auch nochmal ein Review machen. Schreibt es unten in die Kommentare rein, wenn ihr da Interesse habt. Ansonsten kommt auch noch das Review von der Razer Black Widow, wenn ich die ein bisschen ausprobieren konnte. Und jetzt gleich kommen auch nochmal die versprochenen Soundbeispiele, vor allem noch im Vergleich zu Standard Rubber Dome Tastaturen. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir nachher einen Daumen nach oben. Wenn es euch nicht gefallen hat, könnt ihr mir auch einen Daumen nach unten geben. Schreibt dann halt, was scheiße war, dass ich mich verbessern kann. Ansonsten freue ich mich auch immer über ein Abo. Also dann bekommt ihr auch immer gleich mit, wenn ich neue Videos hochlade. Jetzt kommen, wie gesagt, noch die Soundbeispiele und ich sag schon mal Tschüss, bis zum nächsten Mal.